Sehr geehrter Herr Minister, ich verlese zuerst die in der Verfassung des Freistaatsführung vorgesehene Eidsformel. Sie können diese Eidsformel anschließend beträftigen mit den Worten, ich schwöre es, oder ich schwöre es, sogar mehr Gott helfe. Die Eidsformel lautet, ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des Volkes binden, Verfassung und Gesetze wahren, meine Pflichten gewissenhaft erfüllen und Gerechtigkeit gegen jeden Mann üben werde. Ich schwöre, so wahr mir Gott helfe. Wir haben die Klöpfung des Eids gehört, ich darf Ihnen herzlich gratulieren, wünsche Ihnen für ganz Ausführungen zum Wohle des Beitrags, alles Gute.